Ja, Karl Nümmers aus Berlin, Liedermacher. Ich grüße euch recht herzlich im Namen auch des Internationalistischen Bündnisses. Und ich möchte anfangen mit einem Satz von Evo Morales. Entweder stirbt der Kapitalismus oder Mutter Erde stirbt. Aber der Kapitalismus stirbt nicht wie ein alter Mann, dessen Leben zu Ende geht. Er muss getötet werden. Er kann nicht gezähmt werden. Ebenso wenig wie die Schafe den Wolf zum Veganer machen können, ebenso wenig machen wir aus dem Raubtier-Imperialismus einen Menschenfreund. Und entweder wir töten den Kapitalismus oder er tötet uns. Aber können wir ihn besiegen mit seinen eigenen Zähnen und seinen eigenen Krallen? Können wir ihn besiegen mit seinem Militär, mit seiner Polizei, seinem Staatsapparat, seinem Parlament, mit dem gleichen Gewalt- und Betrugsapparat, das einzig und allein dazu geschaffen wurde, das Raubtier am Leben zu halten? Ich meine nein. Wir brauchen eine internationale Einheitsfront gegen Imperialismus und Krieg. Hoch die internationale Solidarität! Hoch! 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 Die internationale Solidarität! Hey! Hoch! Die internationale Solidarität! Solidarität! Ich möchte mit euch gemeinsam das dazu passende Lied, das Einheitsfront-Lied singen. Singt ihr mit auf Spanisch oder auf Kishua oder in irgendeiner Sprache, ist mir völlig egal. Wir können das in allen Sprachen der Welt singen, ja? Und weil der Mensch ein Mensch ist, dann braucht er was zum Essen, bitte sehr. Es macht ihn eingeschwitzt, nicht satt, das schafft kein Essen mehr. Drum links zwei, drei, drum links zwei, drei, wo der Platzgenosse ist, rei dich ein in die Arbeit der Einheitsfront, weil du auch ein Arbeiter bist. Und weil der Mensch ein Mensch ist, drum braucht er auch noch Kleider und Schuhe. Es hält ihn ein, geschwitzt nicht warm, hat auch kein Trommel dazu. Und alle bitte! Drum links zwei, drei, drum links zwei, drei, wo dein Platzgenosse ist, rei dich ein in die Arbeit der Einheitsfront, weil du auch ein Arbeiter bist. Und weil der Mensch ein Mensch ist, drum braucht er die Natur, bitte sehr. Ohne Luft, ohne Wasser, ohne Mutter Erde gibt es den Mensch nicht mehr. Drum links zwei, drei, drum links zwei, drei, Wo dein Platzgenosse ist, rei dich ein in die Arbeit der Einheitsfront, weil du auch ein Arbeiter bist. Und weil der Mensch ein Mensch ist, drum hat er Stiefel im Gesicht nicht gern, er will unter sich keinen Sklaven sehen und über sich keinen Herrn. Drum links zwei, drei, drum links zwei, drei, wo dein Platzgenosse ist, rei dich ein in die Arbeit der Einheitsfront, weil du auch ein Arbeiter bist. Und weil der Prolet ein Prolet ist, drum wird er auch kein anderer befreien. Es kann die Befreiung der Arbeit der Einheitsfront, nur das Werk der Arbeiter sein. Drum links zwei, drei, drum links zwei, drei, wo dein Platzgenosse ist, rei dich ein in die Arbeit der Einheitsfront, weil du auch ein Arbeiter bist. Dankeschön! Ich wünsche uns viel Erfolg! Hoch die internationale Solidarität! Hey! Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Bravo!